Tja Leute, so wie es scheint, sind wir langsam aber sicher auf dem Weg zum großen Storyfinale, wa? Hier zurück bei Pokémon Legends, yay. Ja, willkommen zurück. Letzte Folge, da haben wir noch ein bisschen was über die Geschichte von AZ erfahren. Also grundsätzlich das, was wir schon noch aus den Spielen X und Y kennen. Aber halt eben auch was den Turm betrifft, ne? Und die Vorrichtung darin und ich glaube, Ange hat es genannt, ne? Den Turm. Oder die Vorrichtung, wie auch immer. Auf alle Fälle haben wir jetzt noch. Ja, eigentlich können wir direkt zum Aufstiegsmatch gegen Gris antreten. Damit wir nach Rang A erreichen und somit dann quasi zum Meister der Mega-Entwicklung werden würden. Offenbar. Aber es gibt noch ein paar neue Sidequests hier. Wir haben noch bekannte Sidequests. Zum Beispiel das hier: Unbeugsame Stahl. Starmie aus dem All. Naja. Müssen gerne gegen die antreten, ne? Sollen wir das mal machen? Ja, komm. Aber jetzt habe ich irgendwie Bock drauf, weiß nicht warum. Vor allem so vor Beginn der Folge dachte ich mir so, ja komm, das mit Folge, ja, die Sidequest 101, die mit dem Metallmantel, die kannst du vielleicht machen, alles andere, ja, vielleicht aber eher weniger. Aber ja, ich brauche noch ein bisschen Geld, damit ich wieder ein paar Vitamine kaufen kann, vor allem für Metagross, ne? Weil, ja, ich muss noch ein bisschen was machen. Da vor allem mit Carpe und Angriff, ne? Generell Rangkämpfe, ne? Ich glaube, das ist ein bisschen wie bei Karmesin und Purpur. Mit den, dort sind es keine Rangkämpfe, sondern Raids, ne? Bei den Raid-Kämpfen, dort investierst du ja bei den Pokémon eigentlich auch mehr auf Carpe, ne? Vor allem. Und natürlich auf irgendeinen Angriffswert noch, ob jetzt der speziell oder physisch ist, aber grundsätzlich haben wir es ja so, ne? Und also hier dachte mit Stalobor zum Beispiel oder Gardevoir könnte ich auch Initiative gehen. Ja, ich glaube, jetzt verkehrt ist nicht unbedingt, aber naja, mal schauen. Kann man noch ein bisschen Gedanken darüber machen. So, wir brauchen einen Starmie, ne? Starmie. Wo haben wir einen Starmie? Ich habe doch eins. Natürlich habe ich einen Starmie, haben wir letztens gesehen. Das ist gefangen vor allem. Hä? Braucht eine neue Brille? Jetzt mal abgesehen davon, dass ich momentan gar keine Brille trage, aber trotzdem. Dann war doch eins der Pokémon in Zone, ich weiß gar nicht mehr, was, 17 oder 18? Moment, jetzt bin ich gerade komplett verwirrt. Das will das heißen. Also verwirrt sein, ab und zu, ja, hier, 16, okay. Da ist er gefangen, logischerweise. So. Ich will nur ganz kurz die Pokédex-Nummer mir anschauen. Na, wo ist es denn? Gehen wir andersherum, ne? So. Nummer 37 ist es. Ah, hier. Dankeschön. Also wir haben 37, so. Hey, Junge. Hä, warum? Okay, jetzt ist irgendwie gerade... Ich fühle mich gerade ein bisschen verarscht vom Spiel. Aber okay. Warte mal, worum ging es bei der Quest genau? Muss ich alleine mit Starmie antreten oder... heißt nun, nehmen ein Starmie in ein Team auf. Ist nicht die Rede davon, dass wir jetzt mit Starmie hier antreten muss oder so. Das bisher noch nicht. Nehmen wir jetzt Starmie mal an erster Stelle. So, dann können wir dann ganz kurz die Attacken verwalten. Ich denke mal, liegende Wassertage kann nicht schaden. Nehmen wir mal schnell einen Surfer. Wo haben wir einen hier? Ansonsten noch so Juwelenkraft, auch nicht verkehrt. Psychokinese sowieso. Hier gegen Lichtschild. Dann, was hat sonst so drauf? Nee. Kann eigentlich relativ viel lernen, ne? Kann ich sogar Donnerblitz lernen? Genau, das war das Starmie. Donner eigentlich auch, ne? Genau.
Mit dem Kopf. Gut, dann haben wir jetzt Dami hier. Dann würde ich immer sagen... Doch, hier stimmt's. Mal kurz zu ihr. Da wollte sie Megastami sehen. Moment. Nachts und dass du ein Stam an der Seite hast. Okay, ein Stam an der Seite haben wir. Das ist nicht so das Problem. Bis es aber Nacht ist, würde ich sagen, machen wir ganz kurz was anderes. Lass da mal im Team. Weil, nicht so wild für einen Kampf hier. Aber währenddessen kann ich mal das hier noch machen. Weil ich irgendwie das Gefühl habe, irgendwas stimmt heute nicht so richtig. Ja, generell von den Frames her und so ist alles cool, aber irgendwie scheint es mir gerade sehr unscharf, tatsächlich, das Spiel selber. Muss ich nachher mal nochmal kurz anschauen. Ah, und Spitzenauto für heute. Mal schauen, was sie hat. Nee. Vielleicht für den Kampf, ja, aber ich weiß auch nicht. Ich weiß gar nicht, wie ich mein Outfit beschreiben soll. Also. Der ist ausgewichen, nicht schlecht, Junge. So, erstmal schön einfrieren. Wunderbar. Okay, Stahlfee. Jetzt wäre doch vor einer Feuerattacke. Oder Boden wäre gegangen. So, Käfer, Stahl. Wir bleiben bei Feuer. So schnell kann's gehen. Was soll's, du machst trotzdem einen netten Eindruck. Da ich verloren habe, bleibt mir nichts anderes übrig, als dir eine ganz krasse Story zu erzählen. Sie handelt davon, dass Stahl auch dem stärksten Gift widerstehen kann. Als Gibson noch jung war, soll er total angetan von Ravan gewesen sein. Aber Ravan ist eben wie pures Gift. Ein Gift, das jeden in seinem Band zieht und gleichzeitig hochgefährlich ist. Sogar für Ravan selbst. Also hat sich Gibson am Panzeron und seinen anderen Pokémon ein Beispiel genommen. Er hat gelernt, der Faszination des Gifts nicht zu sehr zu verfallen. So erzählt man sich zumindest. Ah ja. Ja, ist eine total coole Geschichte. So, Metallmantel, sehr gut. Jetzt könnten wir theoretisch einen Onyx zu Stalos entwickeln oder eben einen Sichler zu Sherox. Theoretisch, ne? Vielleicht wäre sogar etwas für einen Link tauschen intern, ne? Wenn es so klappt, sag ich jetzt mal. Das letzte Mal hat es sehr gut funktioniert, ne? Wo wir Pokémon getauscht haben und sogar wieder zurückbekommen haben. Könnte wieder so sein, ne? So, sagen wir dann an erster Stelle. Ja. Wo eben das Gift halt Stahl jetzt ausmachen kann, das stimmt ja grundsätzlich schon, außer man hat halt
eine gewisse Fähigkeit bzw. gewisse Giftattacken, ne? Die es halt doch können. Ich meine zum Beispiel, wie hieß das Ding schon wieder? Aus Alola, diese Gift-Feuerechse. Was, Amphira? Da hat er, glaube ich, eine seltsame Fähigkeit. Mal kurz, Leute. So, da bin ich wieder. Also, genau, Amphira habe ich irgendwas erwähnt, ne, wegen Gift und so, bei Stahl-Pokémon. Aber das Pokémon gibt es hier ja nicht, also haben wir das Problem auch nicht. Gut. Wildsektor 12 also. Neue Sidequests, ich überlege gerade. Vom Level her und so. Wir kann ich auch noch kurz rausnehmen, weil das ist auch schon stark genug. Ein paar Pokémon mitnehme ich hier, die eigentlich auch ein bisschen zu schwach sind, ne? So, ein paar unseres Kalos-Teams, wobei, ja, Rigeron sowieso so stark ist, ist unser stärkstes generell. Aktuell Phenexis, Quachutsu sind auch gut dabei, und Agoras noch und Pandagro, ja, passt, ne? Oder eben unser Sichler, ne, was wir eigentlich mal so einen Shirox entwickeln wollen. Seit länger nicht mehr trainieren, oder unser gutes Alsu Hafnir. Ja, ja. Aber egal. So. Was gibt's denn hier für eine Quest? Hä? Moment. Ach, da oben. Der Uwe versucht trotzdem aber nie aus. Sollte trotzdem funktionieren. Muss ich dafür... So rein, ne? Attacken, die den Gegner anfrieren, können eine verheerende Wirkung haben. Warum? Tja, das liegt ja wohl auf der Hand. Sobald ich deine Pokémon in Eiswürfel verwandelt habe, sind sie vollkommen hilflos. Das ist ein Zitat einer Pokémon-Trainerin, die ich sehr bewundere. Setzt Eis-Pokémon ein, also mache ich das auch. Ich überlege gerade. Welche Trainerin könnte das gewesen sein? Also, spontan würde ich sagen, es müsste fast eine Arena-Leiterin oder Top-4-Mitglied sein. Wobei wir gar nicht mehr so viele Eistrainerinnen hatten, ne, in der Geschichte. Der Pokémon-Spieler. Erfrischung mit Eis-Pokémon. Warum eigentlich nicht? Wenn es um Eis geht. Was machen wir am besten? Versuchen mit Monagoras, ne, an der Spitze. Okay. Hahaha, also bist du bereit? Glacial heißt sie, okay, ja, nicht schlecht. Er hat zwar Monagoras an der Stelle gesetzt, aber okay. Ein Egelsamen. Nee, das ist eine schlechte Idee. Frostedie. Ja, dann machen wir gleich mit dem Feuerzahn. Oh, er verbrennt. Super. Das will mich einfrieren, nicht verbrennen. Was ist das denn? Da ist irgendwas schiefgelaufen. Da ist auch ein berühmtes Zitat, ja. Wie auch so was wie: Das war ja ein Schuss in den Ofen. Du bist besser als ich dachte. Geh ruhig weiter. Das kommt mir allerdings gerade sehr vertraut vor. Also mein Geh weiter, ja, das... Da kommen natürlich direkt so eine Situation wie bei den Top 4 in den Sinn. Aber welche Top 4?
Aber kurz was ganz anderes. Findest du es nicht auch seltsam, aber irgendwie cool, dass es im Illumina City so einen Ort wie hier gibt? Man kann ihn getrost als Eisfeld bezeichnen. Okay, gut. Ich weiß nicht, ob das wirklich so gut ist, tatsächlich. Ewiges Eisen an Eisstein. Gut, ich meine, wir haben hier keine Alola-Formen. Regionalformen, sprich... Ist keine Elite da hinten, ne? Da haben wir eine Elite Schnäppke. Was ich eigentlich sagen wollte ist, wir haben kein Alola Vulpix, Alola Sannen im Spiel. Das einen Eisstein brauchen, aber halt, ja, Glaciolia, ne? Also wenn wir halt Evoli zu Glaciolia entwickeln wollen würden, dann wäre es natürlich ein Punkt. Brauchen wir natürlich auch einen Eisstein, ne? Okay. Das gemacht, sind noch tagsüber und dann werden wir noch die Sidequests abholen, also gehen wir mal zu der hier hinten. So. Was für ein Desaster! Mein Rollum spielt mit auf der Straße, völlig verrückt. Ah, das ist doch gefährlich. Was, wenn es ein Passant und ein anderes Pokémon umrollt? Bitte hilf mir, kämpf gegen meinen Rollum und halte es auf. Stoppe das rasende Rollum. Das rasende Rollum vor allem. Oje, oje. Tja. Ein Pokémon-Trainer, ihr Pokémon nicht unter Kontrolle halten, ne? Also Rollum, was war's? Käfergift? Ja, muss eigentlich mit Monacoras gut dabei sein. Ja, ist gut. Ja, wir haben es verstanden. Du rollst gerne. Von Kuriel. Ist es verwirrt? Roll. Wow, danke, es hat sich beruhigt. Endlich. Was soll das? Warum lässt du deinen Roller mitten in der Straße rumrasen? Oh je, schon gibt's Beschwerden. Ich bin Mitglied bei der Faust der Gerechten. Wir wollen die Wildsektoren abschaffen, damit Menschen-Pokémon wahrhaftig Seite an Seite leben können. Wenn ein Rollum in der Stadt außer Kontrolle gerät, wirft das ein schlechtes Licht auf alle Pokémon. Will sie sich etwa mit der Faust der Gerechten anlegen? Nein, keineswegs. Ein Rollum war einfach ganz plötzlich außer Rand und Band. Ich würde mich doch niemals mit der Faust der Gerechten anlegen, auf keinen Fall. Da fällt mir gerade auf, warum hat er eigentlich den Pokéball zurückgeholt? Ob es Absicht war oder nicht, wenn er zulässt, dass ein Pokémon eine Gefahr für die Öffentlichkeit darstellt, gibt es Ärger. Vielleicht solltet ihr eine Lektion erteilen und zeigen, was wir drauf haben. Lektion? Bitte tu mir nichts. Zuallererst solltest du mehr über dein Pokémon lernen. Rollum sind überraschend aggressiv. Wenn sie sich aufregen, stören sie sich blitzschnell auf alles in ihrer Umgebung. Wenn der Royalrang hoch genug ist, gehören die Pokémon einwandfrei, aber so? Okay, du wirst ab jetzt mit der Faust der Gerechten trainieren, bis du den Rollum selbst in der Kontrolle hast. Keine Widerrede. Jawohl. Warte, soll ich etwa wirklich bei Gavin in die Lehre gehen? Bei dem Gavin? Oh nee, das klingt nach Ärger. Ja, das, sorry, Kumpel. Okay, das war jetzt Cycles Nummer 97, das haben wir ein bisschen überraschende Nummerierung her. Stimmt, die 98 fehlt ja auch noch bei... Ja, okay. Wo ist denn die 98? Vielleicht da hinten, ne? Dann haben wir noch 4 Stück da oben. Oh, das sind noch ein paar. Wie kommen wir jetzt da? Ich glaube, wenn ich hier hinreise, tauche ich halt hier hinten auf, ne? Dann gehe ich erstmal hier hin. Ja, können klappen. Ein Despotar. Aber stimmt schon, ne? Wildsektor mittlerweile gibt es ja überall. Oh. Nein, ich muss sogar hier durch. Ja, super.
Tschüss, Lamus. Bleib ich nicht drin, oder? Nö. Kann ich jetzt schnell raus. Wieso haben wir es jetzt gefangen? Ich dachte, ich bräuchte noch eins für den Formdex. Vielleicht täusche ich mich auch. Beziehungsweise, ne, warte mal. Ich brauche ja eins für den normalen Living Dex und den Rest für den Formdex, ne? Ja, okay. Da kann er mal offscreen mal wieder sortieren. Da ist jetzt das Problem. Gut. Aber Formdex, hä? Weißt du? Ich dachte, wir hätten alle Schnitt. Hä? Jetzt bin ich gerade verwirrt. Hallo, schön, dich wiederzusehen. Dank dir haben mein Sichtler seine Schnitttechnik perfektioniert. Ich glaube, das macht dich zu einem würdigen Herausforderer. Pokémon-Liga, ja. Und genauso gibt es in Illumina City die Quaffwaff-Liga. Was? Oh nein. Die sogenannten Top 4 der Quaffwaff-Liga waren stets auf neue Herausforderer. Muss ich da mit eigenen Käufwaffs ran oder kann ich beliebige Pokémon nehmen? Oh, bitte sag beliebige Pokémon. Mit Ausschließer Käuf. Nein, mit Ausschließer. Goldkronkorn gibt es dafür, okay. Quest 103. Ich glaube, das ist eine, die können wir auch später noch machen. Ja, aber jetzt vor der Hauptstory gar keine Bock drauf. Aber das machen wir dann doch noch. Also warte mal, wir haben jetzt hier die paar Schnitte, ich glaube, ja genau, die haben doch extra so platziert gehabt. Weil ich wusste, hier fehlt mir noch der eine. Herrscher, müsste Königin Schnitt sein, ne? Okay, das war sogar korrekt, ne? Königin-Schnitt. Dann noch 3 weitere. Oder ich mache es anders, ne? Da geht es von Anfang an, da wäre die Zottelform. Da heißt die wäre Nummer 1. Der Herzchenschnitt in dem Fall. So, hier ist der Sternchenschnitt, aber ich glaube, es passt nicht so ganz, ne? Kann das sein? Ja, haben wir hier schon. Ups. Ja, ich meine, wenn ich jetzt schon mal hier bin, dann können wir es noch schnell machen. Schnell vor allem. Da wären die. Okay, jetzt mal die da leider noch mal ganz kurz umfrisieren. So, dann hätten wir jetzt den Schnitt noch. Wie sieht's denn bei dem aus? Warte mal. Müsste jetzt der Damenschnitt sein, ne? Nein! Falsch! Kavalierschnitt, so.
Jetzt müssen wir doch mal ganz kurz das Ganze prüfen. Die Golfaf, beziehungsweise den Golfaf-Eintrag. Wo ist der schon wieder hier im Pokédex? Hier. Jetzt Sattelform, Herzensschnitt, Sternchenschnitt, Diamantenschnitt, ne? Kurz checken. Ja, das müsste soweit ja richtig sein. Das heißt doch entsprechend. Müsste ich jetzt alle haben, ne? Ich meine, es sind ja jetzt insgesamt 10 Golfafs hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hier von ihnen mit einem anderen Haarschnitt. Wenn ich jetzt mal hier vergleichen würde. Moment. Hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ups, 9, 10. Warte mal, nochmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Das passt doch. Gut, müsste das jetzt eigentlich auch schon abgeschlossen sein für, ja, wie gesagt, unserem Formdex, ne? Quasi. Wie auch mit den Evolis, ne? Den auch mal noch entwickeln werden und so bei Gelegenheit. Okay. Dann sind es noch 4 Stück offen. Gut. Das Anfall machen so, wir holen uns jetzt noch die Quest hier oben. Und dann mit den restlichen 3 Quests, plus eben die Quest, die ich noch bei Nacht machen darf, mit Starmie, machen nächste Folge. Und dann rufe ich auch gleich den Kampf gegen Chris noch. Unser Pokémon Irbis in die Fängemann ist in heller Aufruhr. Die wäre... Bei diesem Pokémon lassen sich Exemplare ja bekanntlich je nach Größe in S, M, L sowie XL einordnen. Soweit so gut. Doch jetzt halte ich fest. Es hat nämlich herausgestellt, dass wir es nicht etwa mit einem simplen Größenunterschied zu tun haben, sondern dass es sich dabei verschiedene Gattungen von Pokémon handelt. Es wurden auch prompt neue Fachbegriffe zur Einteilung dieser Gattungen festgelegt, und zwar klein, mittelgroß, groß sowie extra groß. Okay. Ja, ein XL, sprich sie beachten, Elite-Pokémon. Bring mir bitte keine Elite-Pokémon, sonst wird es kompliziert, seine wahre Größe anzuschätzen. Dankeschön. Hä, in Zone 15, also hier soll es die ganz... Warte mal. Wie groß ist das hier? Ich schaue nur ganz kurz nach, ob es wirklich so ein großes gibt. Ja, der hier nicht. Da ist ein Elite-Exemplar. Da ist auch ein Elite-Exemplar hier. Das wäre doch so groß. Du willst mir erzählen, es gibt hier Irbis, ja, so ein Irbis-Pokémon halt, was die gleiche Größe hat wie ein Elite-Pokémon, aber kein Elite-Pokémon ist. Ja. Das glaube ich dir sofort. Habe ich jetzt sogar tatsächlich eins noch hier in der Box drin? Nee. Nur schon die entwickelte Form. Okay, ist auch egal. Freunde, sagen wir mal danke fürs Zusehen. Nächste Folge, bereits erwähnt, holen wir uns die restlichen Sidequests. Werden wohl das mit Stamina machen und dann aber noch zu Chris gehen. Ne? Da ist längst überfällig. Ne? Also dann, in dem Sinne, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.